Die Angst zu versauen, die Angst zu verkacken, so, ist bei mir recht präsent und recht hoch. So, und viel die Angst, meine Nächsten zu verletzen, nicht gut genug zu sein für sie, nicht gut genug zu schauen. Das würde ich sagen, sind so die meisten Ängste, die ich habe. So Versagensängste, würde ich sagen, sind recht präsent bei mir. Vor allem, wenn es mir nicht so gut geht, dann sind sie sehr stark. Und die Angst. Ich habe wieder den Anspruch an mich, ein guter Mensch zu sein. Und die Angst, das nicht zu erfüllen, das ist eine der präsentesten Ängste, die ich habe, glaube. Angst habe ich vor recht vielem. Oh, ich bin sehr ein vorsichtiger Mensch. Aber am meisten Angst habe ich vor dem Sterben tatsächlich oder Leute zu verlieren, die mir sehr wichtig sind. Es hört sich natürlich blöd an, wenn ich sage, ich habe vor nichts Angst. Ich müsste wahrscheinlich in eine spezielle Situation gesetzt werden und dann würde ich vielleicht Angst spüren oder so, aber grundsätzlich habe ich vor nichts Angst. Höhenangst habe ich vielleicht. Mit Höhe habe ich es nicht so. Aber sonst fürchte ich mich eigentlich vor nichts. Du solltest eigentlich überall Kopf voran reinstürzen, weil so holst du das meiste raus. Ich sicher mal Angst zu sterben. Ich glaube, das ist etwas, wo wir alle probieren, ein bisschen aus dem Weg zu gehen. Angst, ich würde sagen, vor was ich wirklich Angst habe, ist so, wenn mein Leben mal gegen das Ende zugeht oder dann wirklich mal fertig ist, dass ich den letzten Punkt nicht wirklich mit einer gewissen Proudness kann setzen kann. Also probiere ich eigentlich, mein Leben so zu leben, dass, wenn es dann mal fertig ist, auch wenn es morgen wäre, ich einfach kann sagen, mal bis jetzt ist es super gewesen. Ich glaube wirklich, dass für den habe ich am meisten Angst, dass ich mein Leben nicht genug ausgelebt habe in dieser kurzen Zeit, wo ich da sein darf. Ja, ich muss mich auf meine gleiche Antwort wie eigentlich auch schon beziehen, von der Zukunft auch. Weil die Zukunft ist halt unberechenbar. Du weißt nicht, was passiert. Ich weiß nicht, was nächste Woche passiert. Ich weiß nicht, was in 20 Jahren passiert. Darum, es macht mir Angst ein bisschen. Und darum löst es manchmal in mir aus, dass ich Sachen planen und genau wissen, was passiert. Und ich probiere das aber eigentlich auch ein bisschen abschütteln und ein bisschen abschalten, weil, ja, ich will die Angst eigentlich nicht über mich kommen lassen. Ah, das ist eine schwierige Frage. Wahrscheinlich ein bisschen vor dem Alleine sein, obwohl gerade momentan das so weit entfernt scheint. Aber es ist gleich so ein kleiner Gedanke, wo man bei sich trägt, dass man vielleicht irgendwann einfach einsam ist. Und das wäre auf jeden Fall wahrscheinlich so das, was ich würde sagen, was meine Angst ist. Also eigentlich einfach jemanden zu verlieren oder, ja, der Verlust von Leuten, die einem näher eigentlich. Ich habe Angst, dass ich in der Zukunft etwas machen muss, was ich nicht gerne mache. Bezüglich Job vor allem. Dass ich nicht meinen Traumjob wird können machen. Ich habe Angst vor dem Versagen oder irgendwie vor dem zu wenig sein. Das ist ein Thema, das mich begleitet, oder vor dem nicht wichtig sein. So, das löst bei mir viel Angst aus. Ist jedoch auch mega abhängig vom Setting, von meiner Tagesform, mit was für Menschen ich mich gerade umgebe und was sonst so passiert. Mir kommt nicht in den Sinn, vor was ich jetzt so spezifisch Angst hätte, aber vielleicht ein bisschen so also vor der Ungewissheit, so vor Sachen, wo ich eben nicht weiß, dass sie kommen oder existieren. Vor so Sachen habe ich vielleicht ein bisschen Angst, aber sonst jetzt irgendwie vor Spinnen oder irgendwie so etwas nicht, nein. Gute Frage. Ich glaube, ich habe vor vielem nicht Angst, aber ich habe sicher Angst zu verlieren oder zu versagen. Ja, ich habe früher mit mir selber mega zu kämpfen gehabt, auch sehr viele Sachen verloren. Ich habe sicher Verlustängste, weil ich auch unter anderem meinen Vater verloren habe. Aber es geht mir gut, so im Großen und Ganzen. Aber das sind sicher so meine grössten Ängste, Leute zu verlieren in meinem Umfeld, wo mir wichtig sind. Aber ja, so im Großen und Ganzen ist keine Angst. Höhenangst habe ich noch. Das ist wirklich etwas, wo ich zu kämpfen habe. Aber das haben noch viele Menschen, von dem her eigentlich ziemlich easy.